Und dass wir, wir schneiden ja das zusammen. Ne? Und ich möchte jetzt einfach, stellt euch vor, da herum äh, wären für die Männer lauter nackte Frauen, also nur für die, die ohne Ehefrauen sind. Ne? Wie beim Table Dance. Ne? So und so. Und die Frauen, da kommt dann der Brad Pitt und macht Liegestütz und so Sachen. Und der Kameramann geht jetzt, äh, der, der filmt euch jetzt. Und jetzt möchte ich nur fröhliche, glückliche Gesichter, also alles das, was ihr sehen. Nicht Münchner. zeigt. Das, was ihr sonst nicht zeigt. Einfach das rauslassen. Original bohrische Mingerer. Ja, Mit ein bisschen Prenzler und Obersten. mein Gott, macht uns doch denn mal den Gefallen und seid gut drauf. Besorgt euch noch einen Sp- Strohfackel und ein Geseuchtes. Bring mir eine frische Mors. Also ich zähle jetzt bis vier und dann gibt es ein frenetisches Publikum. Auch die Araber da hinten. Meinst du, dass ein sieben Monate antrainierter Dreitagesbart irgendwas darüber hinwegtäuschen kann, dass dir langweilig ist? Tu was! Do you understand me? Nur hat ein Eier. Hei, hei, hei. Du, ja dich meine ich. Mit den Händen in die Hosentasche, da reißt du doch halt nichts mehr auf. Ich komm hinunter. Tu die Hände aus der Hosentasche, du Sack. Ja, das war aber irgendwo, das war so grenzwertig, immer, dass ich gute Laune habe. Vielleicht eine kleine Antwort, Sie haben ein schönes Wetter, oder wir haben gut erwischt, wir haben im Prinzip eine gute Laune, sehr gut drauf, und Musik zusammen, wir haben einen schönen Abend, das München, 846 Jahre, die kommt, das ist auch ein großes feiern, oder? Ja, wir wollen uns heute noch eine oder andere Veranstaltung eine Seite, wo man auch die Luftbremse reinkommt, oder? Oder? Ja. Äh, interessiert mal einer sagt, was ja eigentlich was und dann auch kommt, weil nicht nur eine Seite liegt ja alles nicht und auch auf eine Seite. Das war doch geil. Wo eine Seite, eins, neun,